Sind wir in dieser Kiste schon gesehen? Auch schon, gell? Aber weisst du, ich das jetzt einfach könnte fortmachen oder. Auch das brauchen wir, das ist ziemlich selten. Hier. Eisen. Ich glaube, Eisen braucht man auch am meisten, was ich bis jetzt so herausgefunden habe. Also natürlich nebst dem Eis und nebst dem Kobold. Und nebst dem Titan. Ja, und Eisen brauchst du ja fast für alles. Darum hätte ich jetzt mal gesagt, Eisen braucht es am meisten. Was bist denn du? Ein Koboldli, hä? Ein Koboldli. Also, wir stellen so ein Ding her. Jetzt müssen wir fast auf dieser Seite. So, und ab mit dir. Wir haben keinen Strom mehr. Also, da bist du ein Strömchen. Aber es haltet einfach gerade alles an. Es sind zwar Windturbinen, aber warum dass sie dann immer gerade anhalten, weiss der Geier. Wenn wir echt noch gerade eins mehr, dann haben wir auch gerade genug für einen Moment. So, die Musik klingt gerade extrem bedrohlich. Rucksack, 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 Rucksack. Hast du gesehen, jetzt haben wir schon einen grösseren Rucksack gemacht. Und sobald wir das Leiterli machen können, dann geht es rund. Sagt er's. Dann macht es Judy Hui. Ein Titan. Von denen hat es keins, der ist ein Titan. Du siehst nicht mehr nach Titan aus. So. Von mir aus müssten sie nicht einmal mehr angeschrieben sein. Ich sehe das nämlich schon vom Schiff aus. Also, Rucksack. Nehmen wir den jetzt, voilà. Aha, ja, da, jetzt habe ich hier geschaut und gedacht, hä, was, aber es gibt ja gar nicht mehr Plätze. Aber es ist ja hier. Hier. Also Wasser. Was tut es jetzt? Oh, wieder ein Sturm. He? Oh, Fenster! Fenster! Wir können Fenster machen, Jutzi. Jutzi! Jutzi, hui! Am liebsten machen die Fenster Jutzi, hui. So. Also. Jutzi, hui. Aber ich möchte eigentlich ein Leiterli. Hier. Und nicht ein Fensterli. Wobei das natürlich auch wunderschön ist, aber das braucht man jetzt noch gerade nicht. Ist doch schon schön, wenn wir rausschauen können, oder? Ja, dann stellen wir nur das zur. Nein! Ich habe jetzt noch eins dabei gehabt, okay. Und jetzt sind wir ein bisschen schneller, ein grösseres Rucksäckchen, dann möchte ich schon gerne mal dort hinten schauen. Wobei, mir dünkt, viel schneller sind wir nicht, oder? Es fühlt sich immer noch, als würde ich so dahin schleichen. Wobei, diese Seite wäre vielleicht sogar noch interessanter gewesen. Hä? Und dort wäre ja schliesslich der Ring. Ich möchte dort her schauen. Wir haben keinen Strom mehr, schau. Ah, mal. Wenn ich weit weg bin, sehe ich sie nicht drehen. Macht Sinn. Gehen wir morgen Sauerstoff schnappen, dann säckeln wir gegen diese Richtung dort. So, schnuff, schnuff, schnuff und los. Das habe ich dort hinten irgendwo gesehen. Also muss dort hinten irgendwo sein, wenn ich das dort hinten sehe, gell? Gell? Ist das nicht logisch? Macht Sinn, oder? Bitte sag mir, dass es Sinn macht, sonst macht es ja für mich keinen Sinn. Hey. Richtiger Canyon, ne? Es fehlt nur noch, dass da eine Horde Gnuder durchsäckelt. Dort oben, schau. Was ist echt das? Lenkt es mir echt bis dorthin? Mann, überhaupt bis dorthin? Ist das überhaupt etwas? Oder ist das einfach eine Kulisse? Und wir kommen dort gar nicht her. Dann laufe ich jetzt da hinten für nichts und sterbe eventuell. Schau, ein riesiger Pneu! Es ist einfach ein riesiger Pneu, der nach Kulissen aussieht. Wie mutig, dass ich einfach da hinten säckle. Also entweder mutig oder dumm, das bin ich noch nicht so ganz sicher. Aber eins von beiden wird es wohl sein. Schau, das sieht doch geil aus, oder nicht? Was bist du? Das Das sieht aus wie so ein Portalring oder so. Das wäre natürlich toll, wenn ich da einfach Sauerstoff schnaufen könnte. Ah, weisst du was, ich Schlaues. Könnte ich nicht einfach so eins herbauen? Warte, da. Ja, Alexe. Das habe ich nämlich noch gar nicht ausprobiert. Das ist, wenn ich doch schon da hinten bin, dann könnte ich draussen Sauerstoff schnaufen, oder nicht? Ist das nicht schlau von mir? Ah, wir probieren es einfach aus. Aber, boah, das ist ein Riesending, he? Wir probieren es jetzt einfach aus, ob das geht. Und wenn das nämlich geht, dann wäre doch das formidabel, oder? Kann ich das sogar da dran packen? Nein, also wir stellen es jetzt echt daher. Nein. So. Oh, Türen. Wir brauchen Material. Gibst du mir das Material, bitte? Danke. Das brauchen wir noch. Oh nein, bitte, hat sie Kobold? Titan. Hat sie Titan, bitte, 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 bitte. Du bist kein Titan, aber den nehme ich auch mit. Du bist ein Titan. Und dann was noch? Silizium da. Schnell. Wir müssen das austesten. Wenn das geht, dann wäre das wirklich wonderful. Das sieht einfach ziemlich interessant aus hier. So. Also, gucken wir. Es geht! Ah. Sehr schlau, sehr schlau. Da könnt ihr ja gerne so Dings machen, weißt du, so Inseln überall. Haben wir jetzt überhaupt noch eins? Weil dann könnte ich da innen nämlich auch so ein Herstelldings machen. Dann könnte ich, hey, hallo, da bin ich ja, hey, hallo. Das ist mir vorhin beim Demo gar nicht in den Sinn gekommen, das überhaupt zu machen. Weißt du, dann bin ich noch nicht so schlau gewesen, dann bin ich noch recht dümmlich gewesen. Jetzt bin ich so schlau, schau mich an. Hey, jetzt kann ich dann sogar hier Zeug machen. So Sauerstoff und Wasser und alles. Wobei hier, so, habe ich schon Eis geschehen? Habe ich Eis geschehen? Ich bin jetzt nicht ganz sicher, ob ich hier schon Eis gesehen habe. Oder? Nein, da hat es kein Eis. Ist das Eis? Nein, da hat es kein Eis. Vielleicht ist es hier oben drauf zu heiß, darum hat es kein Eis. Aber vielleicht hat es drinnen. Also nicht Eis, aber vielleicht etwas zu saufen. Was zu saufen? Also, Moment. Der Sauerstoff ist am wichtigsten, aber wir sterben wegen beidem. Also, ich kann jetzt also nicht sagen, dass es weniger wichtig ist als dieses. Weil Nahrung haben wir auch nicht wirklich viel dabei. Komm, ich kurz rein schauen. Das werden wir schon noch überleben, oder? Hallo! Hast du gesehen? Hast du gesehen? Hast du gesehen? Wir nehmen jetzt einfach das Eisen mit, schau. Und das. Schober rein. Oh, wir kommen da gar nicht hingern. Oder können wir das bauen? Das könnte sein. Das, ja, wir brauchen ein Magnesium. Da können wir es einfach bauen, weisst du, ich Schlaus. Hast du gesehen, so macht es Spass, wenn ich das Hirn einschalte, he? Da kommt mir sogar noch etwas in den Sinn und dann fühle ich mich schon wieder so, als könnte ich, weisst, Berge versetzen. Hm? Ja, das Hydrationsniveau ist niedrig, aber das ist doch gleich. Wir trinken jetzt einfach ein Schlückchen Wasser. So, einfach mit der Nahrung könnte es wirklich gerade ein bisschen schwierig werden. Wir haben ja Platz für das Mikrochip. So, jetzt, wenn wir am Rädchen drehen, können wir das nämlich dort auch wechseln. Und dann können wir uns da den Weg frei schaufeln. So. Jetzt wieder das Ding kehren. Oh, oh, ah. Ich weiss so nicht genau, was A, U, A alles ist, aber wir lassen jetzt mal heute drinnen. Vielleicht finden wir noch etwas A, U, A nixer. Ist das... Das ist nicht das Gleiche gewesen, oder? Mhm. So, komm bitte nicht etwas Cooles finden, bitte, bitte. Irgend so ein Chipsy oder so. Wir brauchen ein Chipsy. Gib mir ein Chipsy. Ich verlange ja nicht viel, aber so ein Chipsy wäre schon nicht schlecht. Was ist das da eigentlich? Ich habe nichts für zum Reinschmeissen, oder? Oh, da, Nahrung, Nahrung, Nahrung. Warte, stopp. Da. Können wir das fängs schnabulieren? Okay, das dauert 2 Jahre, sonst kannst du heute stoppen, gell? So. Ist vielleicht ein schlauer, wenn das heute stoppen. Wenn du es gerne möchtest lesen, wenn du es nicht möchtest lesen, musst du natürlich nicht stoppen, gell? Der hier will ich. Ich weiss auch nicht warum, aber der will jetzt einfach. Hast du gesehen, hey, weil ich es nicht mitnehmen kann. Ich will alles, was ich nicht haben kann. Hm? Können wir da raus? Ah. Oh. Das klingt ganz gruselig draussen. Was ist das? Eine Höhle! Hat es jetzt gerade gewittert? Nein, Moment. Das ist noch beruhigend zu wissen, dass ich es nicht zerstören kann. Oh. Wenn es noch voll ist da. Hier. Oh. Ah, so. Hurti konzentrieren. Mm. Ah ja, und zwei Rucksäcke zum Beispiel drin tun, habe ich auch schon probiert, aber das geht nicht. Also das funktioniert so nicht, hat sie mir schon gesagt. Es hat mich ausgelacht, als ich es probiert habe. Da musste ich dann sagen, okay, dann lassen wir es in dem Fall. Wir bauen jetzt hier auch kurz ein Kistchen her. So. Aber eigentlich könnten wir nämlich die Hütte hier bauen, oder nicht? Warum eigentlich nicht? Wir könnten eigentlich alles hierher bauen. Wobei eben das Eis ist ja ein bisschen weit weg. Warte, warte. Eins nach dem anderen legen. Jetzt sind wir anfangs ein paar Sachen reinschmeissen. Vor allem das komische Geschmäus, das wir gerade eigentlich gar nicht bräuchten. Und dann vielleicht können wir hier einfach bauen, weil da sieht es nämlich auch gar nicht mal so unanmächelig aus. Wobei meine Vermutung ist, dass der unten mehr Material hat. Vielleicht dünkelt es mich auch nur, aber dort ist eine Höhle, das ist ziemlich interessant. Aber da fängt es schon an mit mehr Material. Schau. Und ich denke, da in den niedrigen unten hat es eben den Eis. Vielleicht. Hoffentlich. Eis, Eis, Baby. Nein, das ist mir gar nicht aufgefallen, dass es gar kein Eis mehr hatte, irgendwie unterwegs. Es kann eben schon sein, dass es noch mal gerade dort hatte, wo wir sie gesehen, wo wir sie gestartet. Und von denen da hier hat es, das habe ich gesehen. Ah, der unten, schau. Aber das sieht schon so aus, als wäre das wirklich ein richtiger Canyon. Darum frage ich mich echt, weißt, wenn dann der Planet wieder funktioniert, ob es echt tatsächlich so ist, dass wir eben den, da unten Wasser haben. Und dass wenn wir jetzt ein Haus da unten bauen, dass wir einfach da mitten im Wasser wären. Oder ob es einfach gescheiter ist, wenn wir einfach hier ein bisschen Eis zusammensammeln. Oder? Schau mal, schwebendes Titan, die habe ich am liebsten. Hier gehen Eis zusammensammeln und das Zeug raufbringen. Hey. Wäre das nicht was? Und dann können wir nach dies alles raufzügeln. Wenn wir müssen, überhaupt. Weißt du, das bin ich mir jetzt eh noch nicht ganz so sicher. Aber dort oben wäre natürlich halt schon gäbig. Ja, ich weiss. So. Ich hoffe, ich finde wieder zurück. Ja, das ist dort hinten. Wie wunderhübsch, dass das einfach aussieht. Schau. Wir müssen einfach nur Wasser herstellen. Aber eben für ein Wasser braucht es ein Eischli. Also spielt es nicht keine grosse Rolle, ob wir jetzt ein Eischli mitnehmen oder ein Wässerli. Und dann wird das dann hier einfach unser Aussichtsturm. Weil jetzt haben wir ja das Zerlegungswerkzeug, oder können wir dann eh das Ding mitnehmen? Oder können wir echt das zweimal herbauen? Das hat ja, glaube ich, nicht so viel Zeug gebraucht. Jetzt bauen wir einfach oben nochmal ein Haus und alles. Ist da irgendetwas Wichtiges drin? Ja, die da hier. Wir müssen die Heizungen bauen. Machen wir heute ein paar Wasser. Weil ja, das macht einen Unterschied, ob wir Wasser dabei haben oder Eis. Weil das Eis können wir unterwegs nicht trinken, aber das Wasser schon. Das wäre natürlich äußerst blöd, wenn wir unterwegs sind und einfach kein Wasser mehr haben. Darum, wenn man es von dieser Seite her anschaut, dann ja, hast du recht. Macht das natürlich schon Sinn. Gell? Hm. Also musst du es jetzt nicht in die Kommentare reinhämmern, ich habe es gecheckt. Gell? Das wäre eigentlich auch noch ziemlich jetzt interessant, da hier, das. Rüstet nicht jeweils um die Erzabbauzeit zu verkürzen. Minus 10%. Ein Silizium, Magnesium, Aluminium. Wir haben kein Aluminium mehr, oder? Nein. Nein. Ausser wir haben dort noch. Nein. Nein, da haben wir doch nichts mehr drin, haben wir doch vorhin gesagt, oder? Hast du gesehen, aber zu essen hätten wir noch. Und Oberschneiden. Und was gibt es denn, wenn ich das hier kaputt mache? Ein Eisen. Okay. Dann sieht das fast so aus, wie wenn ich auch. Ah. Ich glaube, wir müssen hier bleiben, weil hier zeigt es hier auch nicht eben die neuen Aufgaben an. Ach, jetzt bin ich gerade unschlüssig. Jetzt bin ich wirklich gerade unschlüssig. Oder ist das hier unten einfach unser Hauptwohnsitz und falls da unter Wasser ist, dann haben wir halt Pech gehabt. Wir bauen ein bisschen höher, schau. Wir haben ja schon angefangen. Aber das Ding können wir immer noch nicht, das Leiterli. Nein, können wir noch nicht. Wie viel haben wir denn? 491. Wie viel brauchen wir? 1 PPT. Ist echt das, wenn das bei 1000 ist, ist es dann 1 PPT. PPT, oder was hat es geheißen? PPT. Könnte noch sein. Das tun wir jetzt gerade herausfinden. Vielleicht weisst es du ja schon, aber ich weiss es jetzt gerade nicht. Ich kann jetzt gerade mein Hirn nicht so sortieren, dass ich das herausfinden würde. Gell? Müsstest du mir das auch so verzeihen. Das hat nichts mit Zeihen zu tun, das hat einfach mit der Verzeihung zu tun. Der Hund. Also. Wir könnten natürlich auch, weißt, ein bisschen weiter hinten, dass wir es vielleicht nebeneinander bauen können, aber und dann das hier wieder fortnehmen. Wenn wir echt das machen, so. Findest du das eine gute Idee? Nee, bist du d'accord mit mir? Tun wir das hier heute verräumen. Dann brauche ich einfach ein Eisen. Da ist nichts mehr drin. Eisen finden wir hier. Dann bauen wir das einfach ein bisschen weiter oben. Wir könnten die oben drauf ja jetzt auch einfach kaputt machen. Dann müssten wir gar kein Leiterli haben. Schau, Lexi ist wieder mal im Schlau-Modus. Hey, jetzt hirnet sie langsam. Schau, das Hirn wird langsam wach. Kommt die Fahrt, wird warm. Und dann gib ihm. Dann kommen plötzlich dann nur noch so richtig gute Ideen und du wirst gerade erklüpfen.